Sehnsucht nach den Bergen Auf den Gipfeln erhabener Berge Dünken die Sorgen der Erde mir Zwerge Wenn sie im Tale als Riesen mir thronen Dort erheben die ernsten Gedanken Sich über das Schicksals drückende Schranken Mutig dem Dunstkreis der Tiefe entflohen O ihr Geliebten, ihr herrlichen Höhen Werde ich im Schmerz des Verlangens vergehen Ehe mein Auge euch wieder begrüßt Wenn ich auf öder und formloser Heide Einsam die Qualen der Sinnsucht erleide Wird es mir nimmer durch Hoffnung versüßt Möchte auf Bergen näher den Sternen Nähe des Mondes ewigen Fernen Nahe dem prächtigen Himmels gezählt Einst mir erscheinen die lächelnden Hore Die mir eröffnet die goldenen Tore Einer zweiten, besseren Welt Sollte Und dann